Schaut mal, was ich auf der CES in Las Vegas entdeckt habe. Ecovacs hat einen Hybrid-Saugroboter rausgebracht. Und das Verrückte ist, da hat hier so eine Stange und ich drücke dann hier auf Play. Und dann fährt der Roboter einfach aus seiner Station heraus. Und ich kann ihn mit der Stange verbinden, zack, und festmachen. Und die Stange rausfahren. Und dann kann ich ihn benutzen wie einen Staubsauger. Verrückt, was es alles gibt. Mal gucken, ob das wirklich auch in Deutschland auf den Markt kommt. Auf jeden Fall kannst du ihn dann auch so hochnehmen, kannst zum Beispiel die Treppe absaugen, ja, oder einfach auch mal vielleicht das Sofa absaugen, kommt aufs Sofa an. Aber ja, viel mehr Möglichkeiten. Allerdings hat er nicht mehr so eine ausgeprägte Wischfunktion. Man kann zwar hier so einen Lappen anhängen, aber das ist dann eben nicht so ein richtig guter Wischroboter, aber dafür kannst du ihn eben als Staubsauger benutzen. Okay. Wir gehen am nächsten Stand. Bis gleich. Peace.